Der iRobot Roomba Combo Ash Plus bietet eine beeindruckende 4-Stufen-Reinigung, die sowohl Ecken als auch Kanten gründlich säubert. Dank der automatischen Clean Base Absaugstation entleert sich der Roboter bis zu 60 Tage lang eigenständig. Mit dem speziellen Roomba Combo Auffangbehälter kann der Roboter gleichzeitig saugen und wischen, was besonders auf Hartböden effizient ist. Die intelligente Kartierungstechnologie ermöglicht es, Nicht-Wischenzonen für Teppiche festzulegen, um diese trocken zu halten. Der Roomba Combo i8 Plus verfügt über einen 210 Milliliter Wassertank, der mit einer bevorzugten Reinigungslösung verwendet werden kann. Durch die Kompatibilität mit Sprachassistenten wie Alexa, Google Assistant und Siri lässt sich der Roboter bequem per Sprachbefehl steuern.